Aus der dritten Auflage der Textbibel von 1911 Der Prophet Jesaja Die Offenbarung, die Jesaja, der Sohn des Amos, zur Zeit der jüdischen Könige Usia, Jotham, Ahas und Hiskia, über Judah und Jerusalem empfing. Die Anklage Jahwes und die Klage des Propheten Höre, o Himmel, und horch auf, o Erde! Denn Jahwe hat geredet. Kinder habe ich großgezogen und emporgebracht, sie aber haben sich gegen mich empört. Der Stier kennt seinen Besitzer und der Esel die Krippe seines Herrn. Israel erkennt nicht, mein Volk merkt nicht auf. Oh, der sündigen Nation, des schuldbeladenen Volkes, der Brut von Bösewichtern, der frevelnden Kinder! Jahwe haben sie verlassen, haben den Heiligen Israels gelästert, haben den Rücken gewandt. Wohin könntet ihr noch geschlagen werden, da ihr ja den Abfall fortsetzt? Ist doch das ganze Haupt krank und das ganze Herz todeschwach! Ist doch von der Fußsohle bis zum Haupte nichts Heiles daran! Stiche und Striemen und frische Wunden, die nicht ausgedrückt noch verbunden noch mit Öl erweicht sind! Ist doch euer Land eine Wüste, eure Städte mit Feuer verbrannt, eure Äcker, fremde verzehren sie vor euren Augen, und eine Wüsternei ist's wie bei der Zerstörung von Sodom! Und ist doch Zion nur übrig, wie eine Hütte im Weinberge, wie eine Nachthütte im Gurkenfelde, wie eine belagerte Stadt! Hätte nicht Jahwe der Herrscharen übrig gelassen, uns einen Rest? Gar leicht wären wir wie Sodom geworden, Gomorra würden wir gleichen! Die Lehre Jahwes über den ihm wohlgefälligen Weg Hört das Wort Jahwes, ihr Sodomsgebieter! Vernimm die Lehre unseres Gottes, du Gomorra-Volk! Was soll ich mit der Menge eurer Schlachtopfer, spricht Jahwe? Ich bin satt der Widderopfer und des Fettes der Mastkälber Und an dem Blute von Farren, Lämmern und Böcken habe ich kein Gefallen! Wenn ihr hereinkommt, um vor mir zu erscheinen, Wer hat das von euch verlangt, meine Vorhöfe zu zerstampfen? Bringt nicht mehr unnütze Gaben da, ein gräulicher Brand sind sie mir! Neumonde und Sabbate, Versammlungen berufen, ich halte es nicht aus! Unrecht und zugleich Festfeier! Eure Neumonde und Feste mag ich nicht, sie sind mir zur Last geworden, Ich bin's müde zu tragen! Und wenn ihr eure Hände ausbreitet, so verhülle ich meine Augen vor euch, Und wenn ihr noch so viel betet, so höre ich euch nicht! Eure Hände sind voll Blutschuld, Wachet, reinigt euch, Schafft mir eure bösen Taten aus den Augen, Hört auf, Böses zu tun, Lernt, Gutes zu tun! Trachtet nach Recht, Bringt die Gewalttätigen zurecht, Verschafft den Weisen ihr Recht, Führt die Sache der Witwin! Kommt doch, dass wir miteinander rechten, Spricht Jahwe! Wenn eure Sünden scharlachrot sind, Sollen sie doch schneeweiß werden, Wenn sie rot wie purpur sind, Sollen sie doch wie Wolle werden! Wenn ihr willig seid und gehorcht, Sollt ihr die Güter des Landes verzehren, Aber wenn ihr euch weigert und widerspenstig seid, So sollt ihr vom Schwerte verzehrt werden. Für wahr, Jahwes Mund hat es geredet! Die Klage des Propheten Und das Urteil Jahwes über Jerusalem Ach, wie ist zur Hure geworden die treue Stadt, Die von Recht erfüllt eine Herberge der Gerechtigkeit war, Und nun voll Mörder! Dein Silber ist zu Blei geworden, Dein edler Wein mit Wasser verschnitten, Deine Beamten sind Abtrünnige und Diebesgenossen, Sie alle nehmen gern Geschenke und laufen der Bezahlung nach, Den Weisen verschaffen sie nicht recht, Und die Sache der Witwin kommt nicht vor sie. Deshalb lautet der Spruch des Herrn, Jahwes, der Herrscharen des starken Israels, Ha! Ich will mich letzen an meinen Widersachern Und mich rächen an meinen Feinden. Ich will meine Hand wieder gegen dich kehren Und will wie mit Lauge All dein unedles Metall ausschmelzen Und all dein Blei ausscheiden Und will die Richter in dir wieder machen wie der einst Und die Ratsherren wie zu Anfang. Danach wirst du die Rechtsburg heißen, Eine treue Stadt. Zion soll durch Recht erlöst werden Und die sich in ihm bekehren durch Gerechtigkeit. Aber Zerschmetterung über die Empörer Und die Sünder insgesamt, Die Jahwe verlassen, sollen zugrunde gehen. Denn ihr Vertrauen auf die Terebinden An denen ihr eure Lust hattet, Sollt zu Schanden werden Und ob der Gärten, an denen ihr gefallen hattet, Sollt ihr erröten. Denn ihr sollt werden wie eine Terebinte, Deren Laub verwelkt Und wie ein Garten, dem es an Wasser fehlt. Und die Mächtigen sollen zu Werk werden Und ihr Werk zum Funken Und beide zusammen sollen verbrennen, Ohne dass jemand löscht. Die Welt, ein Friedensreich um Jerusalem Das Wort, das Jesaja, der Sohn des Amors, Über Judah und Jerusalem empfing. In der letzten Zeit aber wird der Berg mit dem Tempel Jahwes fest gegründet stehen, Als der Höchste unter den Bergen und über die Hügel erhaben seien Und alle Heiden werden zu ihm strömen. Und viele Völker werden sich aufmachen und sprechen, Auf, lasst uns hinaufsteigen zum Berge Jahwes, Zum Tempel des Gottes Jakobs, Damit er uns über seine Wege belehre Und wir auf seinen Faden wandeln. Denn von Zion wird Lehre ausgehen Und das Wort Jahwes von Jerusalem Und er wird zwischen den Heiden richten Und viele Völkern rechts sprechen Und sie werden ihre Schwerter zu Karsten umschmieden Und ihre Spieße zu Winzermessern. Kein Volk wird mehr gegen das andere das Schwert erheben Und nicht mehr werden sie den Krieg erlernen. Das Gericht des Tages Jahwes Über den menschlichen Stolz Und die sündigen Herren in Jerusalem und Judah Haus Jakobs, auf! Lasst uns wandeln im Lichte Jahwes, Denn du hast dein Volk verstoßen, Das Haus Jakobs, Denn sie sind voll von Wahrsagerei aus dem Osten Und von Zauberern wie die Philister Und schlagen in die Hand der Fremden ein. Ihr Land ward voller Silber und Gold, Unermesslich sind ihre Schätze, Ihr Land ward voller Rosse, Unzählbar sind ihre Wagen, Ihr Land ward voll Götzen, Vor dem Werk ihrer Hände werfen sie sich nieder, Vor dem, was ihre Finger gemacht haben. Da beugte sich der Mensch Und demütigte sich der Mann, Und du darfst ihnen nicht vergeben. Verkrieche dich in die Felsen Und verbürg dich im Staub Vor dem Schrecken Jahwes Und vor seiner majestätischen Pracht. Und der Menschenstolz wird gebeugt Und der Männerhochmut gedemütigt, Und nur Jahwe wird an jenem Tag erhaben sein. Denn ein Tag Jahwes, der Herrscharen wird kommen, Über alles Stolze und Hohe Und über alles Erhabene, Dass es erniedrigt werde. Über all die hohen und erhabenen Zedern des Libanon Und über alle Basanseichen, Über all die hohen Berge Und über all die hochragenden Hügel, Über jeden hohen Turm Und über jede steile Mauer, Über all die Tarsisschiffe Und über all die kostbaren Schaustücke. Dann wird der Menschenstolz gebeugt Und der Männerhochmut gedemütigt, Und nur Jahwe wird an jenem Tag erhaben sein. Und die Götzen, das alles fährt dahin. Da wird man in die Felshöhlen gehen Und in die Erdlöcher vor dem Schrecken Jahwes Und vor seiner majestätischen Pracht, Wenn er sich erhebt, um die Erde zu schrecken. An jenem Tage werden die Menschen Ihre silbernen und goldenen Götzen, Die sie sich zur Anbetung gemacht haben, Den Ratten und Fledermäusen hinwerfen, Um sich in Bergklüfte Und in die Risse der Felsen zu verkriechen, Vor dem Schrecken Jahwes Und vor seiner majestätischen Pracht, Wenn er sich erhebt, Um die Erde zu schrecken. Sagt euch doch los von den Menschen, Die nichts als Hauch in der Nase haben, Denn wofür sind sie zu achten? Denn hinwegnehmen wird der Herr, Ja, wie der Herr scharen, Jede Art von Stütze Aus Jerusalem und Judah, Jede Stütze an Brot Und jede Stütze an Wasser, Helden und Kriegsleute, Richter und Propheten, Wahrsager und Vornehme, Hauptleute und Hochangesehene Und Ratsherrin und Kunstverständige Und Zaubereikundige Und ich will ihnen Knaben zu Beamten geben Und Mutwillige sollen über sie herrschen Und die Leute sollen sich misshandeln, Einer den anderen, Der Freund den Freund, Der Knabe wird gegen den Greis Und der Geringe gegen den Vornehmen auffahren. Wenn einer seinen Bruder im väterlichen Hause packt, Du hast noch ein Obergewand, Sei unser Gebieter, Und dieser Trümmerhaufe sei dir untergeben. So wird er jenes Tages antworten, Ich mag nicht Wundarzt sein, Ist doch in meinem Hause weder Brot noch Obergewand, Ihr könnt mich nicht zum Gebieter des Volkes machen. Denn Jerusalem wird in Trümmer gehen Und Judah fallen, Weil ihre Reden und ihre Taten Gegen Jahwe gerichtet sind, Dass sie seinen hehren Augen trotzen. Ihre Minen zeugen gegen sie Und sie machen ihre Sünde kund, Ohne Hehl, wie die Sodomiter. Wehe ihnen, Denn sie fügen sich selbst Böses zu. Heil dem Frommen, Denn es wird ihm wohl gehen, Denn die Früchte seiner Taten wird er genießen. Wehe dem Gottlosen, Ihm wird's übel ergehen, Denn was seine Hände verübt haben, Wird ihm widerfahren. O mein Volk, Seine Zwingherren sind Buben, Und Weiber beherrschen es. O mein Volk, Deine Leiter sind Verführer Und haben den Weg, Den du wandeln sollst, Zerstört. Jahwe tritt hin, Um zu rechten, Und steht da, Um Völker zu richten. Jahwe geht ins Gericht Mit den Vornehmen Und mit den Obersten Seines Volkes. Ihr aber habt den Weinberg abgeweidet. Das den Elenden geraubte Gut Ist in euren Häusern. Was kommt euch bei, Mein Volk zu zerstoßen Und die Elenden zu zermalmen, Ist der Spruch des Herrn Jahwes Der Herrscharen. Die Demütigen Der hochfertigen Frauen Jerusalems Und Jahwe sprach, Weil die Frauen Zions hoch einherfahren, Im Gehen den Hals hochrecken Und freche Blicke werfen, Immerfort tänzelnd einhergehen Und mit den Fußspangen klirren, So wird der Herr Den Scheitel der Frauen Zions Grindig machen Und Jahwe ihre Scham entblößen. An jenem Tage Wird Jahwe abreißen, Die prächtigen Fußspangen Und die Stirnbänder Und die Halbmonde, Die Ohrtropfen Und die Amulette Und die Kopfschleier, Die Kopfbunde Und die Schrittkettchen Und die Gürtel Und die Riechfläschchen Und die Amulette, Die Fingerringe Und die Nasenringe, Die Feierkleider Und die Mäntel Und die Überwürfe Und die Taschen, Die Spiegel Und die feinen Linnen Und die Turbahne Und die Schleier. Und dann, Statt des Balsams Gibt's Moda Und statt der Scherbe Den Strick, Statt des kunstvollen Gekreuels Die Glatze Und statt des Prachtmantels Umgürtung mit Heerem Gewand, Brandmal Statt der Schöne. Deine Mannen Sollen durch Schwert fallen Und deine junge Mannschaft Im Kampfe Und ihre Tore Werden seufzen Und trauern Und rein ausgeplündert Wird sie am Boden sitzen. Und sieben Weiber Werden an jenem Tag Einen Mann festhalten Und sprechen Wir wollen unser eigenes Brot essen Und mit unseren eigenen Gewändern Uns kleiden Nur lass uns nach deinem Namen genannt werden. Befreie uns von der Schande. Der wunderbar begnadigte Rest in Zion An jenem Tage Wird das Gespross Jahwes Den Gerechten in Israel Zu Schmuck und Ehre Und die Frucht des Landes Zu Hoheit und Herrlichkeit gereichen. Und die in Zion überleben Und in Jerusalem übrig bleiben Sollen heilig heißen. Alle, die in Jerusalem Zum Leben eingeschrieben sind. Wenn der Herr Den Unflat der Frauen Zions abgewaschen Und die Blutschuld Jerusalems Aus ihrer Mitte weggespült haben Wird durch den Hauch des Gerichts Und den Hauch der Vertilgung Dann wird Jahwe Über den ganzen Raum des Berges Zion Und über die Versammlungen Dort tagsüber Gewölk erschaffen Und Rauch und flammenden Feuerglanz Bei Nacht. Da, über aller Herrlichkeit Wird ein Schirmdach sein Und eine Hütte wird da sein Als Schatten vor der Hitze tagsüber Und als Zuflucht und Obdach Vor Unwetter und Regen. Das Gleichnis vom Weinberge Ich will von meinem Freunde singen Das Lied meines Liebsten von seinem Weinberg Mein Freund besaß einen Weinberg Auf fetter Bergshöhe Und er behackte ihn Und entsteinte ihn Und bepflanzte ihn mit Edelreben Einen Turm baute er mitten in ihm Und hieb auch eine Kufe in ihm aus Und wartete, dass er Trauben brächte Aber er brachte Herrlinge So richtet nun, ihr Bewohner Jerusalems Und ihr Männer von Judah Zwischen mir und meinem Weinberge Was gab es noch an meinem Weinberge zu tun Das ich nicht an ihm getan hätte? Warum brachte er denn Herrlinge Während ich auf Trauben hoffte? So will ich euch nun verkünden Was ich mit meinem Weinberge tun werde Wegreißen will ich seinen Zaun Dass er abgefressen werde Durchbrechen will ich seine Mauer Dass er zertreten werde Ich will eine Wüstenei aus ihm machen Er soll nicht beschnitten Noch behackt werden Sondern in Dornen Und Gestrüpp aufschießen Und den Wolken will ich verbieten Regen auf ihn fallen zu lassen Denn das Haus Israel ist der Weinberg Jahwes, der Herrscharen Und die Männer von Judah Sind seine liebliche Pflanzung Und er wartet auf Recht Und siehe da Blut vergießen Auf Gerechtigkeit Doch siehe da Jammergeschrei Sechs Weherrufe Und der Ausbruch des göttlichen Zorns Wehe denen Die Haus-an-Haus-Reihen Feld-an-Feld-Rücken Bis kein Platz mehr bleibt Und es dahin gebracht ist Dass ihr alleine im Lande wohnt In meinen Ohren Offenbart sich Jahwe der Herrscharen Für wahr Viele Häuser sollen verwüstet werden Große und schöne Menschen leer Denn zehn Joch Weinland Sollen ein Bad geben Und ein Goma Aussaat Ein Eva Wehe denen Die früh am Morgen Dem Rauschtrang nachgehen Die in der Dämmerung verziehen Vom Wein erhitzt Die Zita und Hafe Pauke und Flöte Und Wein Zum Gelage vereinen Aber auf Jahwes Tun Blicken sie nicht Und das Werk seiner Hände Sehen sie nicht Deshalb wird mein Volk Unversehens in die Verbannung wandern Seine Vornehmen Werden Hungerleider sein Und seine Prasser Vor Durst verschmachten Warum wird die Unterwelt Ihren Rachen aufsperren Und ihr Maul Unermesslich weit aufreißen Das Hinabfahren Jerusalems Pracht Und Gewoge Und Gebrause Und wer da selbst Fröhlich ist Dann werden die Menschen gebeugt Und die Männer gedemütigt Und die Augen der Stolzen Gedemütigt werden Aber Jahwe der Herrscharen Wird durch Gericht erhaben sein Und der Heilige Gott Sich heilig erweisen Durch Gerechtigkeit Und Lämmer werden dort weiden Als ob es ihre Trift wäre Und Böcklein werden sich Von den Trümmern der Fetten nähren Wehe denen Die Beschuldung An Stricken des Unrechts herbeiziehen Und Strafe wie mit Wagenseilen Die da sprechen Er beeile Beschleunige doch sein Werk Damit wir es erleben Es nahe doch Und trete ein Was der Heilige Israels plant Damit wir es kennenlernen Wehe denen Die Böses Gut nennen Und Gutes Böse Die Finsternis zu Licht machen Und Licht zu Finsternis Die bitter zu süß machen Und süß zu bitter Wehe denen Die in ihren eigenen Augen Weise sind Und vor sich selber klug Wehe denen Die Helden sind Im Wein trinken Und tapfer Rauschstrang zu mischen Die für Bezahlung Den Schuldigen freisprechen Und dem Der Recht hat Sein gutes Recht entziehen Darum Wie die Zunge Jahwes gegen sein Volk In Brennen Und er wird seine Hand Gegen dasselbe ausrecken Und wird es schlagen Dass die Berge abheben Und seine Leichen Wie Kehricht Auf den Gassen liegen Bei alledem Hat sich sein Zorn Nicht gewandt Und blieb seiner Hand Noch ausgereckt Und er wird ein Panier Aufpflanzen Für ein Volk In der Ferne Und es vom Rande Der Erde Herbeilocken Schon kommt es Eilens Schnell heran Kein Müder Und kein Staucheln Da ist darunter Sie schlafen Und schlummern nicht Nicht löst sich Der Gurt ihrer Lenden Nicht reißt ihnen Ein Schuhriemen Ihre Pfeile Sind geschärft Und alle ihre Bogen Gespannt Die Hufe ihrer Rosse Gleichen Kieseln Und ihre Räder Dem Wirbelwind Ihr Gebrüll Ist wie das des Löwen Sie brüllen Wie Jungläuen Knurren Und packen Den Raub Und bergen ihn Und niemand Vermag zu erretten Und es wird An jenem Tag Über ihm Tosen Wie Meerestosen Und blickt es Zu Erde So ist da nur Angstvolle Finsternis Und das Licht Hat sich verfinstert In ihren Wolken Die Wahrheit macht frei Wenn es nicht frei macht Dann ist es der falsche Weg Wer der Lüge Glauben schenkt Der verliert die Wahrheit Und sein Leben Sei wachsam Und lass dich nicht verführen Gehe den geraden Weg Nicht zurück Wenn du zweifelst Dein Rat ist wertvoller als Gold Vielen Dank Bestelle das Fibelheft Kostenlos und Versandkostenfrei Auf Fibelzeit.de Auf Fibelzeit.de Auf Fibelzeit.de